Ach Mann, ey! Das kann doch nicht sein, dass ich schon bei With die Wurzeln. Ach Mann, ey, scheiße! Das war perfekt, wie Stili gesagt hat. Hui! Ey! Nee, es geht nicht. Ja, das ist schon schwerer. Ja, dann tun wir auf die andere Seite. Wie, Mann, du, ey! Ich bin einfach zu dumm und zu beschränkt, um. Ach Mann, ich bin runtergefallen! Es macht mich aggressiv. Er beugt sich. Ach Mann, ey! Ja, die Erleuchtung! Der Allerechte! Ich bin's, Tim. Bruder. Ich bin auch direkt runtergefallen. Hey! Oh, mein Controller fühlt sich nicht gut an, Digga. Ja, ich hab's geschafft, direkt. Mein Controller fühlt sich nicht so gut an. Ey, Mann, ich schaff's aber auch nicht. Ey, das ist zum Kotzen. Is mit die Sprich, da braucht man nicht reden, die kennen dei. Ey, warte. Ja, da! Ey! Also, ich krieg's nicht hin. Ich weiß nicht. Kriegen wir schon. Controller fühlt sich nicht so gut an. Ich möchte gar nicht sauer sein. Kein Bock mehr. Ich hab keinen Bock mehr, Stili. Wirklich. Ich hab kein, nein. Nein, nein, nein. Och Mann, du Autist, warum kannst du hier nicht einmal den Mit die Sprich, da braucht man nicht reden, die kennen dei. Ist mir mein Eistee hier wieder umgefallen. Ich hab keinen Bock mehr, Digga. Ja, das hab, ja, aber nein! Nein! Nee, nein. Nein, jetzt ist der, nein, ich bin raus. Ich hab, nee, ich mach, nee, Bruder. Wow. Er hat den nächsten Jump auch noch geschafft. Ah, ja, das ist schon.